Sind alle ready? Wo bist Ich habe nur ein halbes Herz. Du? Um da auf. Kann mich aber schlagen. Okay, ich mach CS. Hallo, ich bin ready. Also, fangen wir an, hä? Yes. Wenn wir irgendwelche Rules machen, von wegen: Matti, bau nicht zu nah am Ziff sein Haus. Ja. Und machen unsere Sachen einfach nicht kaputt, hä? Ja, und stealen nicht. Wir sind einfach friendly Wir Boys, sind Alter. Friendly. Und ja, ich fänd's eben nice, wenn jeder jetzt mal ein bisschen allein für sich ist und auch nicht gerade unbedingt im Umkreis von 100 Meter alle unsere Bases sind, sondern dass wir ein bisschen weiter weg sind. Was? Und dass wir, ja, nicht, Ja, aber weißt, dann nicht, kann nicht man mega City machen. hoch. Einfach Ich fand ein jetzt bisschen, zum weißt, Beispiel, look, die Insel ist schau ein mal da bisschen zu die klein Dinger. gewesen. Das will ich Ja, damit eben. sagen. Die Insel ist ein Schau bisschen das zu klein mal an. gewesen. Es muss Der nicht viel Umkreis, wo wir größer da sein. jetzt sind, ist ja eigentlich nice, oder? Voll. Dann kann jemand dort auf dem Berg, jemand dort hinten in dem, jemand da. Voll. So Alter, meine ich. Ich bin einfach nicht so ein Baumeister, obwohl ich jetzt den Bob-Skin habe, aber ich werde nicht so. Ich werd mich nicht aufs Bauen konzentrieren. Ich will exploren und so schnell wie möglich Den Elytra Dragon haben. besiegen, ja voll. Ich bin mit dir, mit dem. Punch Ich will den auch, Dragon, Alter. Ich will den Dragon auch punchen, das will ich auch erleben. Aber Punch it, Alter. einfach, ich meine nicht so alle auf einem Haufen hocken die ganze Zeit. Ich finde schon gerne, wir mieten uns schon oft Ab und und so. zu gibt es so Exkursionen. Aber wenn man nicht so, ich weiß nicht, ich finde Aber der Shit, Wir können der unnötige Shit, den jeder muss machen, weißt du, so Öfen haben und so Shit, das können wir doch können wir es nicht zusammen machen. Und So ein kleines Dorfplätzchen meint er, weißt du? So ein bisschen wie beim alten. Ja, von mir aus. Da Also auf ja, dem von mir Berg, aus. Alter. Da auf dem Ja, Berg. wo wir jetzt stehen, Alter. Da. Darf ich? Darf Der ich? Berg dort hinten. Welcher? Der dort? Ja. Der rechts oder der links oder beide? Ja, da, ich will mich dort rein und oben drauf etwas bauen. Das wäre cool und matig. Wow. Wo ist der Matthias, hä? Alter, ich kann nichts abbauen. Ja, das ist nur weil am Spawn. Spawn und so ist halt. Spawn Protect. Ja, du siehst, ich bin Epic Gamer. Wir können da nicht unseren Main Hub machen, außer ich gebe euch allen OP-Recht. Wir können es da Alter, unten. wir sind alle OP. Wir können es da unten machen, da bei diesen Blümen. Ja, also. Ich will go Schiff suchen, Alter. Ja, dann Dann kann go ich Schiff Baum suchen. anschauen. Jetzt Hunger, Das Alter. Ja, was meine ich machen auch wir mit, jetzt? das meine ich auch mit jeder kann ein bisschen das Können machen, wir was jetzt er Bock anfangen? hat. Ja, voll. Ich baue Baum ab. Machen wir noch so Epic Intro. Nein, das ist ist ein schon Epic passiert, Intro. Das ist schon ein Epic Intro gewesen. Oh, ich habe schon Kohle gefunden, ihr Noobs. Ich baue nur einen halben Baum ab, um euch zu triggern. Okay, ich zünd die Haus an. Mein Um dich zu nicht triggern. existierende Haus. Ja. Ja, nein, jetzt muss ich es actually abbauen, Alter. Alter. Hast du den Baum einfach abbauen? Weil ich Epic Gamer bin, Alter. Ich bin viel schneller als ihr, Alter. Die Meinst du? Speedrun Der Tactics. langsamste Bro. Inexperience. Ich habe gerade Stein abgebaut mit meiner Hand und bekommen, Alter. Bro, ich bin am weitesten von allen extra. Das ist der technische Fortschritt, hä? Bro, ich will als erster Diamonds haben. I just said it. Alter, es wird schon wieder Nacht. Komm, wir skippen nach. Ah, ein Creeper. Alter, Yeet. fuck. Okay, ich muss schnell rennen und etwas holen für. Bro, ich bin so. Oh, Alter, es fängt schon an. I'm scared. Oh! Das hat mega gut Das wie scary. Craft kann sein. Alter, ich muss immer noch das Scheiß. Alter, ich Ah. baue den Baum später ab, Alter. Ist gut. Ja. Warte, Achtung, Matti, Creeper. Ja, ich bin Epic Gamer, ich gang dem Weg. Steinzeit. Brauche ein Sword. Ah, geil, Optifine. C ist der beste Shit. Okay, ich bin safe, ich kann nicht häuseln. Ich habe mir einen Berg reingebaut und da habe ich jetzt einen sicheren Platz. Ich habe eine Enchanted Route, die ich nicht will, Alter. Gib mir Eisen. Skeletoni, Alter. Da, ich brauche mal etwas essen. Same hier. All die Fische müssen dran glauben. Ich habe eine Schatzkarte, Baby. Ich hole Schon die Diamonds. Bro, ich bin Epic Runner. Speedrunner wird nie für eine Schatzkarte gehen. Ich bin Speedrunner im Survival Chill. Chill Mode Runner. Yes, Alter. Alter, ich bin schon gut am Meinen. Schon Ich habe meine. etwa 5 Blöcke abgebaut bis jetzt. Ich habe schon mein Haus Stacks von angefangen. Cobblestone. Baue eine Iron Farm, habe ich mir gedacht. Oh, Already. Ja, nein, nicht jetzt direkt, aber irgendwann, ich habe Bock auf das. Ich will eben auch eine bauen, das ist sehr nice. Ah, Machen wir zusammen, hä? ah. Ich baue eine Elytra. Ey, ich bin schon mega lang am Diggen und ich habe bis jetzt nur Cobblestone gefunden. Kein anderes mehr. Ja, gang in eine Höhle. Die Höhle kommt zu mir. Ja, das, That's the spirit. ich habe Angst, aus dem Haus zu gehen. Wow, Creeper vor meinem Haus. Oh, what the fuck, ein Creeper ist genau vor meiner Haustür und schaut ein. Finally Eisen. Oh, man. Amen. Anders geiler Lag. Ich habe schon einmal so einen Wassertempel gefunden. Gang rein. Free Death, ne? Zwei Diamonds, Baby! 16 Goldbarren! Ich kann nicht rennen. Ich muss nachher irgendwann mal wieder unsere Insel finden, die. Mit dem Breather. Es fuckt hart ab, dass ich nicht sprinten kann, Alter. Wieso? Geh mal raus und wieder rein. Ja, ich kann nicht Nein, sprinten, weil ich kein kein Hunger Essen. Kein Essen. Aha, big Brain. Wir sind 500, also ich bin 522 momentan. Aha. And about to die, Alter. Verschossen worden. Na geil, es ist Tag. So, jetzt habe ich schon vier Diamonds. Jetzt längt's und komm back. Schieß auf meine, ich loot. Also ich game immer noch Minecraft, als wäre es noch in der mega Alpha Alpha. Veteran halt. Bevor es Zombies gegeben hat, Mode. Bevor es Zombies gegeben hat. Was einfach nur Es ist einfach grün war und du hast Ja, einfach können abbauen. bauen. Scheiß Creeper, explodiere, ja. Nochmal ein Creeper. Ah, ich muss noch den Baum fertig abbauen. Komm in. Oh, ich habe Gold gefunden, geil. Bienen summt. Die kann ich noch nicht mitnehmen. Ich brauch Silk Touch, gell? Yes. Fläschchen brauchst, oder? Zum sie mitnehmen brauchst du Silk Touch. Fuck, ich habe noch jemand das Eisen geschmolzen und ich weiß Ah, nicht das wo. muss. Matti, wieso gehst du so weit? Bro, ich habe Schöfli gefunden. Was willst du mehr? Du hast auch Epic Röss, Alter. Röss. Rössli. Rösser. Rösser, ja voll. Und welches Level sind wir schon? 6. Ich bin Level 2, Alter. Ich auch. Was? Du hast doch die ganze Gemeinde. Ja, und du? Ich habe nur gelootet. Ah, ich kann nicht schnell laufen. Also ich kann euch allen ein Bett mitbringen, Boys. I do not wanna fight against you. This is problematic. Problematic. Ich weiß nicht mehr, wo raus. Just dig up. Oh, und jetzt kann ich nicht mehr rennen. Stupid ass. Und da hat es einen Creeper. Ich bin erst beim 750. Block bei uns hängen geblieben. Es ist schon wieder Nacht, Alter, no. Komm mit dem Bett durch, Boys. Komm, wir treffen uns. Kannst nicht uns zustellen. Was meinst du mit dem? Gib mir deine Adresse und du kommst durch. Kannst du auch Also einfach ich bin draussen- sowieso kannst schon auf dem vorne Weg. dran anlegen, wenn du willst. Es ist Nacht und es schüttet mich an. Bin ums Rock gelaufen. Geil. Find den Weg nicht. Muss ich also den Server upgraden. Yes. First Day, Upgrade Nice. Time. Alter, der Ort, wo ich bin, ist so schlimm, Alter. Das ist zum durch das Gebiet kommen, ist einfach sehr schlimm. Bist du in einem fetten Wald oder was? Jo, und Creeper sind mir am Creepen, Alter. Ich habe irgendwie das Gefühl, du kommst am Schluss ohne Diamonds und so zurück. Alter, das ist so schlimm. Das wäre wirklich mies. Diamond und 27 Zuckerrohr und all das Shit, was ich nicht. Oh! Tschüss. Verbindung verloren, Alter. Hast du das gemacht, Verbindung Pablo? verloren. Maybe. Hast du das extra gemacht? Ich hoffe, ich habe nicht die Welt gelöscht mit dem. Ja, geht wieder. Ich bin Kleeback im Kleeback, Alter. Crazy. Crazy Motherfucker vom Kleeback. Yes. Yes. Alter, ich bin am Schwimmen, plötzlich stoppt mich einfach so ein Wasserzombie. Oh, ich sehe einen Namen! Hello, Boys. Oh, Fackel. Ich mach doch gerade unser Zuckerrohr-Shit, ist gut. Von mir Ah, aus. hallo Leute. Oh, yes, Boys. Ah nein, da bin ich mein fucking Gang weg von da, das ist mein Art. Okay. This is not acceptable. This is unacceptable! Kommt alle mal zum Pablo und dann gebe ich euch ein Bett und dann let's go sleep, ne? Ich weiß nicht, wo der Pablo ist. Dort, wo Drei. ganz viel Fackeln hat. Ja, ich muss schauen, ob ich rüber kann, weil ich kann gerade nicht rennen. Warte, ist da etwas gefährlich? Ich glaub's nicht. Okay. Oder können da schnell alle rausgehen und ich kann gehen schlafen. Hilfe! Das ist das Cheaten. Hilfe! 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 Ja, sag mal, wo du bist. Ich komme mit meinen Bären. Ich lauf zum Pablo. Ah, ich sehe dich, hilf dir. Ich glaube, wir folgen Sachen. Da, iss, Matti, hast du mir auch Bären? da, iss. Wir könnten die auch anpflanzen eigentlich, aber. Wie? Oh, ich hab's am Boden- Rechtsklick am Boden. ich hab's am Boden gemacht Pablo. und direkt wieder kaputt gemacht. Dann hast du es wahrscheinlich nicht zurückbekommen. Nein. Alter, jetzt komme ich aber nicht mehr in mein Haus, weil da drei Creeper sind. Wo Ah, ich liegen hab dir vergessen, das Bett gehen, Alter. Wo liegen meine Sachen? Wo sind meine Sachen? Hilfe! Da. Hilfe! Fuck! Warte schnell. Ich gang ins Wasser. Ja, da ist safe. Da. Gib dir 1, 1, 2, 3, 5. Bist du auch da? Ich kann nicht schwimmen und es Was? versinkt I'm runter. freaking dying. Ey, der, Komm der doch Delfin helfen, hat mich, Ziff. der Delfin hat mich in Wolle gemuckt. Dann bringt's back. Er meint's noch gut. Ja, aber er schießt da unten am Boden rum. Das Skelett ist am Shooten. Wir müssen einfach nur noch alle kurz craften und dann können wir sleepen. Okay, ich habe kurz Rotten Flesh gegessen, damit ich zurücksprinten kann. Yes. Ich schlafe heute bei dir, Pablo. Ah, du hast ja Alter, kein Cave, hä? Vier Creeper vor meinem Haus. Ah, Fuck, ich Drei hab's nicht. Skelett. Was ist mit denen los, Alter? Die Ziff, hat hast du schon jemand die Bett zum gebaut? Fooden? Da. Matti, gib mir die Bett. Da, 1, 2, 3. Fuck! 1, 2, 3. Ich bin Bett, ich bin Bett, ich Ah, bin ich Bett. alle gegeben. Ah nein, jetzt nein, du hast keine drei, oder? Jetzt? Nein. Schnell da. 1, 2, Ah. 3. Jetzt, oder? Da oben sind sie. Perfekt. Ja, jetzt ist Tag, Boys. Ist es? Es Ja. wird gerade Tag. Danke, Matti. Also ich liege immer noch im Bett. Also in dem Fall, ich liege auch, hä? Ich auch. Geil, Mein Bett ist Alter. verschwunden im Nichts. Kannst du nicht liegen? Es ist gar nicht, Alter. Klick rechts oder klick dort, wo es siehst. Ja, habe ich probiert. Sicher. Wir Die... müssen alle mal kurz raus. Nein, Ziff Ah, geht da auch ist- wahrscheinlich. In der Chest. Ich kann gehen schlafen, Bad. Oh. Yes! Und wer hat schon Oh, alles, Oh, wir brennen! wer hat schon alles mit Zeugs geklaut? Ich habe alles Oh, geklaut. alles. Ich habe gemeint, es ist free. Oh. Da, das ist mein Baum. Aber Alter, es sind sieben Creeper um meinen Baum. Ich muss abbauen. Sieben. Alter, ja, ich kann nicht zählen, es sind zwei. Alter, ich habe zu wenig Holz, Alter. Ich habe mehr Eisen als Holz. Mehr Diamonds als Holz, man. Fuck. Jetzt habe ich gerade Lust auf ein Bier bekommen. Dann hol ein Bier. Ja, nein, das sind alle die Läden zu. Hast du nicht Hamsterkauf von Bier gemacht? Bro, ich hab gedacht, wird Anti-Alkoholik. Anti-Alkoholik. Ja, sorry, schon wieder Lust auf Bier. Pierre. Ey, Pierre! You You wanna come out here? Damen sind So, wir ich fick Socks. all die Creeper ab, Alter. Wo ist meine Hoe? Ich meine natürlich meine. Wo ist sie? Wer hat meine Hoe geklaut? Ich habe eine eigene gemacht. Die Caro ist doch daheim. Fick deine Mutter. Oha. Turn up! Der Baum ist viel zu groß, Alter. Dami dam dam. Machen wir im Nether so eine Connection-System. Ja, für So das weit müsste werden wir unsere nicht. Base eben noch mehr auseinander sein. Aber es wäre trotzdem geil. Ja, es sind einfach so drei Blöcke dann oder so. Ja, nein, nicht gerade so wenig, aber. Ja, nein, einfach so, weißt du, wie eine kleine Map vom Dorf. Jeder Raum hat so eine. Oh, Wir können alles machen, Bruder. Everything. Ich habe ein Brot. Ich habe auch vier Weizen. Ich könnte mir auch ein Brot machen. Ich habe den, oh, gerade wo ich den Baum fertig abgebaut habe, habe ich meine Axt verloren. So, habt ihr alle euren Raum gefunden, wo ihr euch ein Häuschen bauen? Yes. Nö. Was machst du, Matthias? Alter, it doesn't matter. Machst Ich hätte schon du- gerne am Meer gemacht, dort wo es du gemacht hast, aber bist mad. Ah, ich habe meinen Platz gefunden. Da ist auch genug Wasser. Wo ist der Ziff? Ich bin im Bad. Im Boden. Ich mache Riplab jetzt. I make Rip live now. Yes, hello YouTube. This is my new video. Video. Professional. Ja! Marvin, hast du im Pablo seine anderen YouTube-Videos geschaut? Ja, im einen habe ich gehört, dass du geredet hast. Und dann habe ich gedacht, ich will auch so crazy sein und in einem YouTube-Video sein. Vor allem Minecraft, weil das ist mein Vorbild. Minecraft ist mein Vorbild. Alter, 20 ist schon legit die Höhe zum nach Zeugs minen, oder? Also wenn du Diamonds suchst, würde ich auf Höhe 11 so gehen. 11, ja, 11. Also mindestens unter 16 musst du sein. Mhm. Ich liebe sein Mm. Wow. Ist das im Züff sein Haus? Hä, Alter, es sind Hunde. Ah, ich habe ein Texture Pack, der ich Idiot. I don't really care if you cry. Heul doch! Amazing. Ich habe schon lange mega genug viel Eisen, aber ich mache alles noch mit meiner Steinaxt. Ich habe fast kein Eisen und habe schon lange Eisenspitzhacke. Ja, Spitzhacke habe ich auch, aber eine Axt nicht. Alter, ich bin irgendwie auf meiner fünften Eisenspitzhacke. Rip. Crazy. Das ist schon eine volle Double Chest von diesen Cobblestones. Hä? Gute Stacks. Oh! Oh, Oh. Nein, ich glaube, ich muss den Matti ein bisschen leiser stellen. Sorry. Der Creeper hat mich Angst erschrocken. Was machst du? Bro, was ist das? So kannst du sie ernten und du bekommst keinen Schaden. Ah. Das sieht mega komisch aus. Geil. Hure, Alter. Ich hab gedacht, das hat fette Deko sein oder so. Nein, nicht Sand mega. in der Nähe, ja. Ja, ich. Aber ist mein. Da, Missgeburt, Alter. Am Anfang so, ja, wir sind friendly boys. Wir helfen miteinander. It's my sand! Ich habe eine Eisenschaufel, bevor ich eine Eisenaxt habe. Noobs. Alter, du bist krass. Yo. Ich habe schon genug mit meinem Diamond braggt. An diesem Punkt springen wir schnell in einen Timelapse, wo ihr seht, wie ich den Anfang von meiner Base baue. Ich mache ein bisschen ein Höhlebild und die Timelapse geht so lange, bis ich vom Züff unterbrochen wird, wo er sagt, ich habe noch nie gegessen. Ich habe erst einmal etwas gegessen, Schnitzel. Crazy. Ich bin full health all the time. Wir machen jetzt ein paar Kühe alt und dann hat keiner mehr zu fragen. Da ich habe schon 10 Kühe zusammengezählt. So, und das war's auch schon gesehen mit dem ersten Video von Minecraft Multiplayer. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ihr wollt herausfinden, ob ich je Diamanten finde, ob wir wirklich eine Kuhfarm bauen, das alles seht ihr in der nächsten Episode von Minecraft Multiplayer. Like und subscribe, schreibt mir in den Kommentar, was ihr besser würdet machen und ciao zusammen.